hi leute und damit herzlich willkommen zurück ihr seht es im hintergrund wir sind heute mal wieder im milus klar unterwegs das heißt wir fahren heute hier die trails im mühltal wir fahren erstmal die main strecken hier gucken mal wie es aussieht es hat die letzten tage geregnet auf jeden fall sieht es hier schon nach werksboden aus und dann werde ich hier in der nähe noch mal ein paar andere trails suchen auf jeden fall ja ich wünsche euch viel spaß mit dem video und los geht's wir starten direkt in den roten trail ja im bout to fade away Cause every time I wake up I feel like it's Monday Something's going wrong with all the chemicals up in my brain All of a sudden I don't look at anything the same way Gotta build up all my thoughts sitting in an ashtray I'm sorry that I'm so inconvenient, okay Just let me be me and I'll stay out of your way I can see the way you look at me, I'm such a disgrace I never really asked to be brought into this place You wanna love me, well then baby I have a taste All the highs and the lows, know you'll never be the same I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain If you're sticking by my side, maybe we could be okay Okay, okay, maybe you could be the change I need today I promise that I've never felt this way I really hope that you will choose to stay through all the pain I know you told your friend you're not okay And tell me what's wrong and why you never said you felt that way Just trying to stay strong and fake a smile until I look away But I don't want it too long, it hurts to watch a blue eyes fade too gray I see what fade away Absolut geile Abfahrt hier, also Bedingungen sind top bis auf unten Da ist eine ziemlich fette Pfütze drin Egal, wir fahren jetzt direkt in die schwarze Line Und wer sich hier auskennt, weiß, das ist die Jumpline Und da habe ich jetzt richtig Bock Ich bin heute auf meinem E-Bike unterwegs Das ist ziemlich praktisch, wenn man hier einige Laps fahren möchte Direkt schon mal acht Kilometer geschafft In der kurzen Zeit, das ist halt mega und man schafft halt wirklich viele, viele Abfahrten Also ab in die schwarze, los geht's Das ist halt mega und man schafft halt wirklich viele, viele Abfahrten Ein Beispiel naht, die Fräulein I think I need help I'm going through hell I fake like I'm fine but I know you can't tell Like nothing I've found My mind overwhelms I think that I'm broken but I know you can't help I know I'm not perfect But some days I feel more, more worth it Baby you make me feel nervous Schaut uns euch an, wir haben jetzt noch mal richtig Glück mit dem Wetter, eigentlich war Gewitter gemeldet, aber aktuell geilster Sonnenschein, das heißt wir fahren jetzt mal irgendwo hier weiter weg mit dem Auto und da gibt es glaube ich auch noch einige Trails, das checken wir jetzt mal ab. Los geht's! Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 Es ist ihr, dass wir uns nicht mehr so gut sind. Es ist ihr, dass wir uns nicht mehr so gut sind. So Leute, es ist ganz schön schwül So wie es angesagt war Mega krank die Trails, also die kenne ich hier noch gar nicht Ich bin jetzt einfach mal runtergefahren Ziemlich geil, da waren ein paar richtig stive Sektionen dabei So mit ein paar Wurzeln Wenn man auf jeden Fall die Trails kennt, weiß man auf jeden Fall Wie man dort reinhalten muss Aber so ist es natürlich die erste Fahrt immer ein bisschen spannend Aber wir gucken jetzt auf jeden Fall mal weiter Ob es hier noch mehr Trails gibt Ich habe auf jeden Fall Bock Und ja, wie gesagt, mit dem E-Bike geht einfach zu geil Schon mega viele Abfahrten geschafft Weiter geht's Auf geht's in die nächsten Räden Oh yes Oh Ich glaube ich war nicht der Erste, der hier vorbeigekommen hat Also view it like a toy Never really noticed what you want With you I don't ever feel calm I can feel the sweat inside my palm Play with me like cats in the street You don't understand the pain of pain You don't ever want to give me pain You don't ever want to set me free You know I'm addicted to you You know I'm addicted to you And it's twisted you've been gifted with the evil voodoo Got me coming back for more Even when I've been screwed Dolls full of pins Pierce my heart straight through I got issues in my head I got issues in my head I like you in my bed But you keep me on read Oh Everything is like a test I better not text or I'll come off desperate But if I lay down and I play dead and I stay dead Baby you'll get sick of being a monster Out of my head under my bed Thinking something out of my nightmares Send me right there But if I lay down and I play dead and I stay dead Then you'll get burned So if I play dead Will you regret Everything that you did That you said I don't think you understand what you're doing And my heart's black and blue from the bruising I feel like when I'm with you I'm losing I feel like you think that it's amusing Sitting there gaslighting and confusing Was it me? Is it me? Am I doing it? I'm the one who's always sorry, the conclusion Even though I offer all of the solutions I wish you loved me like I love you, it's stupid When I'm alone with you I never feel lucid I wish I wasn't struck by Cupid I wish when I first saw you I knew this When I'm with you I feel so useless But if I lay down and I play dead And I stay dead Baby you'll get sick of being a monster Out of my head under my bed Thinking something out of my nightmares Send me right there But if I lay down and I play dead and I stay dead Then will you get burned So Leute wir sind am Ende der Session angekommen Ich habe mich vorhin noch kurz mit einem Baum angelegt Ich dachte ich bin vielleicht ein bisschen stärker als der Baum Aber keine Chance Nichts passiert aber da stand ungünstig im Weg War auf jeden Fall richtig geil die Trails hier bocken Ich glaube hier gibt es noch einige mehr Das heißt wir können auf jeden Fall nochmal hierher fahren Ich hoffe euch hat es gefallen Wenn es so ist lasst ein Like da, aboniert den Channel Und dann sehen wir uns zum nächsten Mal wieder haut rein